Amen. Denn er starb und ich bin frei. Dem Herrn sei Lobpreis und Dank. Ist jeder glücklich, hier zu sein? Habt ihr gut geschlafen? Die gute Luft von da oben. Wir freuen uns immer weiter vorwärts zu gehen mit dem Herrn. Ja, das auch. Ja, wir Franzosen sind glücklich heute Morgen. Wir warten jetzt Sonntagabend. Ja, jemand muss Deutschland den Weg zeigen. Mensch, jemand muss das machen und wenn wir diese Pflicht haben, machen wir das mit Demut und mit Freude. So, heute Morgen haben wir, ich wollte das Folgende sagen, ich erinnere immer, Sie können Bücher haben, die Missionen unterstützen und so weiter. Wir haben am Samstag Taufe. Und da auch können Sie euch anwenden an Guido oder an Sami, vielleicht, dass Sie aufschreiben und dann auch ein Gespräch haben mit euch. Wir werden sicher am Ende diesen Gottesdienst auch für die Kranken beten. Und wenn nicht heute Morgen, wird es heute Abend sein. Okay, ich habe auch die Freude, der Bruder Benjamin. Das ist komisch, ja? Weißt du, das macht komisch als Vater, wenn du deinen Sohn Bruder Benjamin nennst. So, Bruder Benjamin wird das Wort bringen auf Französisch und übersetzt sein von Sami. Und ihr werdet sehen, die sind eine Seele und ein Herz. Wenn einer spricht, kommt es gleich auf Deutsch raus. So, welcome. Merci beaucoup. Ça va, vous allez bien? Mais tout le monde parle français, c'est bon, j'ai pas besoin de traduction. Est-ce que vous avez passé un bon début de semaine? Haben Sie eine schöne Woche für Moment? Ja? Ja? Okay. Pour moi, hier soir, c'était magnifique. Für mich war es gestern Abend natürlich wunderbar. J'ai presque pleuré. Ich habe fast geweint, parce qu'on a eu notre culte. Weil wir hatten unseren Et Gottesdienst. j'avais tout organisé pour regarder le match en rentrant chez moi. Und ich habe alles organisiert, dass ich nach dem Gottesdienst den Match anschauen kann, wenn ich zu Hause bin. Tout s'enregistrait simplement. Ich habe alles aufgenommen. Et pendant le dernier chant, je suis parti discrètement. Und während dem letzten Lied bin ich ganz diskret durch die Hintertür weggegangen. Quand vous êtes pasteur, au bout d'un moment, vous avez certaines techniques. Wenn du Pastor bist, mit der Zeit lernst du gewisse Techniken. J'ai ma voiture garée à un endroit spécial pour partir rapidement. Ich habe mein Auto parkiert an einem speziellen Ort, damit ich dann ganz schnell wieder losfahren Je kann. suis placé dans l'église à un endroit spécial pour sortir rapidement. Und ich habe mich genau an diesen Platz gesetzt, wo ich dann wieder schnell weggehen konnte am Ende. Et je roule. Und ich fahre. Je regarde pas la route parce que je veux pas voir si quelqu'un crie de joie et tout ça. Und ich fahre und ich schaue nicht links oder rechts, weil ich möchte nicht, ob jemand da sehen, der irgendwie schon am Tanzen oder am Feiern ist, draußen in den Straßen. J'ai coupé mon téléphone, tout est prêt. Und ich habe mein Telefon natürlich abgestellt, alles ist vorbereitet. Et je rentre chez moi, Und dann komme ich nach Hause, j'allume ma télé mache ich den Fernseher an et je me rends compte que j'avais éteint la machine pour enregistrer. und dann habe ich festgestellt, dass ich die Maschine, um aufzunehmen, abgestellt habe. J'ai vu les 6 dernières minutes du match. Und ich durfte noch die letzten 6 Minuten des Spiels anschauen. Et vous pouvez demander à ma femme, je suis pas quelqu'un d'émotif. Und ihr könnt meine Frau fragen, ich bin nicht jemand, der sehr emotional ist, Mais j'avais des larmes dans les yeux. aber ich hatte sogar kleine Tränen in meinen Augen. Oh. Mais bon, l'essentiel c'est qu'on ait gagné, donc je suis très content. Aber das Wichtigste ist, dass Frankreich gewonnen hat und darum ist er glücklich. Alléluia. Halleluja. Bon, regarde ton voisin, dis-lui, je suis heureux de te voir ce matin. Schau vielleicht deinen Nachbarn und sag ihm, ich bin glücklich, dich zu sehen heute Morgen. Schaut euch in die Augen. Okay. Compassion pour les Belges. Ouais. Ils sont pas là, les Belges. Ah, il y a des Belges ici? Il y a des Belges ici? Es gibt Leute, eine Person, die von Belgien ist. Oh là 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 là! On a compassion, mais on est heureux pour nous quand même, hein? T'en fais pas. Wir haben viel Mitleid für die Belgier, aber wir sind natürlich auch sehr glücklich für uns.
Bien, je suis très heureux d'être avec vous ce matin. Ich bin sehr glücklich, hier mitten unter euch zu sein. Emetten, pour moi, c'est un endroit particulier. Metten ist für mich ein ganz spezieller Ort. Je suis venu ici des années, j'ai travaillé ici. Ich bin seit Jahren komme ich hierher. Ich habe auch hier gearbeitet J'ai im Hotel. rencontré ma femme ici. Ich habe auch meine Frau kennengelernt hier in diesem Hotel. Aujourd'hui, elle vient avec notre bébé ici. Und heute ist sie nicht alleine, sie ist mit unserem Baby unterwegs. Et je fais une petite parenthèse. Und ich mache eine kleine Klammer. Je suis étonné qu'il n'y a pas plus de jeunes. Ich bin überrascht, dass es nicht mehr Jugendliche gibt. Parce que non seulement on vit des choses avec Dieu et c'est très bien, Weil wir erleben nicht nur wunderbare Dinge in der Gegenwart Gottes mais hier. vous avez vu le paysage, il n'y a pas d'endroit plus propice pour rencontrer votre élu. Hein. Und weil ich glaube, es gibt keinen schöneren Ort in der Natur, wo du deinen Partner kennenlernen kannst, als hier oben Sous in un den beau Bergen. coucher de soleil près du lac, ça Wenn du c'est... da beim schönen Sonnenuntergang, bei dieser schönen Aussicht, wenn dann du auch jemanden findest, der den Herrn gern hat, super. C'est le moment de les inviter. Es ist vielleicht der Moment, wo man vielleicht noch mehr Jugendliche einladen sollte, Single oder nicht Single. Ouais, non, single. Ja, Single, aber auch Voilà, nicht Single voilà. dürfen kommen. Die Bien. können, Bien, on va prendre la parole de Dieu ensemble. wir werden Gottes Wort nehmen heute Morgen. Dans Philippiens 3 au verset 12 jusqu'au verset 14. In Philipper 3 von Vers 12 bis zum Vers 14. Et on va lire ensemble. Voici ce que Paul dit. Und das lesen wir, was Paulus da sagt. Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix Nicht, dass ich schon ergriffen habe ou que j'ai déjà atteint la perfection, oder schon vollkommen sei, mais je cours aber ich jage ihm nach, pour tâcher de le saisir. obwohl ich es ergreifen könnte, Puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. weil auch ich von Jesus ergriffen bin. Frère, Meine Brüder, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose. ich denke nicht, dass ich schon ergriffen habe, aber ich mache etwas. Oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant, Ich vergesse, was da hinten ist und strecke mich aus nach dem, was da vorne ist. je cours vers le but Und ich jage oder ich renne nach dem vorgestreckten pour Ziel, remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. um den Siegespreis des himmlischen Berufung Gottes in Christus Jesus Permettez-moi de lire zu la deuxième erhalten. partie de ce verset qui est importante. Und ich möchte den zweiten Teil nochmal lesen. Oubliant Der ce qui wichtig- est en arrière et me portant vers ce qui est en avant, Ich möchte vergessen, was da hinten ist und ich möchte mich ausstrecken nach dem, was da vorne je ist. fais une chose. Und ich mache etwas. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Ich Dieu laufe en zum Jésus-Christ. Ziel, um die himmlische Berufung Gottes in Jesus Christus zu erhalten, zu empfangen. Alléluia. Halleluja! Est-ce que c'est pas beau ce verset? Ist das nicht ein wunderbarer Vers? Eh ben quand même, s'il vous plaît, Ok, on est ja. dans une Glaubenswoche. Hein? Wir sind in einer Glaubenswoche, wir sollten ein bisschen glücklicher über diesen Vers sein. Ce matin, j'aimerais prêcher sur ce verset-là, et juste ce verset. Heute Morgen möchte ich über diesen Vers und über diesen Vers alleine predigen. Mais permettez-moi de vous l'introduire comme ça. Aber ich möchte ihn folgendermaßen einleiten. Qui est-ce qui a déjà fait du saut à l'élastique? Wer hat schon Bungee Jumping gemacht? Bungee Jumping. Qui a déjà fait du saut à l'élastique? Das ist so mit einem Seil, wo man sich runterwirft. Im letzten Moment wird man da wieder. Non, personne ici. Niemand? Ok, vous avez bien fait d'être là ce matin. Dann ist gut, dass ihr alle da seid. Moi, j'ai déjà fait du saut à l'élastique. Ich habe schon Bungee Jumping gemacht J'aime les sensations extrêmes. und ich liebe da diese extremen Gefühle, dieses extreme Risiko. Pour mon anniversaire cet été, ma femme m'a payé un saut en parachute que je vais faire. Und diesen Sommer hat meine Frau mir einen Segelflug geschenkt. Oh, okay, das ist sogar noch schlimmer. Okay, seine Frau hat ihm ein Geschenk gemacht, wo er aus dem Flugzeug springen kann mit einem Fallschirm. Also hoffentlich mit einem Fallschirm. Peut-être que je la fatigue, elle veut que je rejoigne le Seigneur un peu plus tôt. Ja, vielleicht möchte sie, dass ich schon früher nach Hause gehe, aber ich weiß nicht, was dahinter steckt, hinter diesem Geschenk. Chérie, tu m'aimes? Ich hoffe, du liebst Ok, mich. alors ça va. Also du liebst ihn. Ouais. Ja, ich Ich weiß, dass übersetze. dein Frau ist nicht hier, aber bitte. Mais moi, j'ai déjà pu faire un saut à l'élastique. Ich konnte schon mal eben herausspringen, also einen Bungee-Jumping-Sprung Et machen. laissez-moi vous raconter comment ça s'est passé. Und ich kann euch erzählen, wie das passiert ist. Comme je vous l'ai dit, je me suis marié avec Sylvia. Wie ich euch gesagt habe, ich bin verheiratet mit Et Silvia. avant de se marier, on a ce qu'on appelle l'enterrement de vie de garçon. Und bevor man natürlich heiratet, ist da der Polterabend oder das Polterwochenende. Junggesellenabschied. Vous faites Genau. ça aussi, hein? Das macht ihr auch, oder? In der Schweiz, Deutschland. Et normalement, en France, celui qui organise l'enterrement de vie de garçon, c'est celui qu'on appelle le témoin. Und normalerweise ist der diesen Event organisiert, ist der Trauzeuge.
Et vous savez, dans la vie, il y a deux sortes de témoins. Und im Leben gibt es zwei Arten von Zeugen. Il y a les témoins capables d'organiser des choses incroyables. Es gibt Zeugen, die wunderbare Dinge organisieren können. Et vous savez que vous pouvez vous appuyer sur eux, du coup, vous les laissez tout organiser. Und du weißt, du kannst dich auf sie stützen und sie werden alles gut organisieren. Et la deuxième sorte de témoins, Und die zweite Art von Zeugen, ce sont les témoins qu'on choisit parce qu'on les aime, mais on sait qu'ils sont pas très doués pour organiser. das sind die Zeugen, die wir zwar gerne haben, die wir zwar lieben, aber wir wissen, dass sie nicht die Besten, wenn es ums Thema Organisation geht. On les choisit par compassion. Und man erwählt sie aus Mitgefühl. Et moi, j'avais choisi le deuxième sorte de témoin. Und ich habe eben diese zweite Art von Zeugen auserwählt. Et il s'appelait Pierre. Il s'appelle toujours Pierre. Und der hieß und er heißt auch heute noch Pierre. Et le problème, c'est que ce témoin-là, il est très doué dans plein de choses, mais il est très très mauvais dans l'organisation. Und das Problem ist mit Pierre, er ist sehr begabt in vielen Dingen, aber wenn es um Thema Organisation geht, dann ist er nicht der Beste. Et l'enterrement de vie de garçon commence bien. Und der Junggesellenabschied beginnt gut, dieser Tag. Les problèmes n'arrivent jamais tout de suite au début. Ça commence normalement bien. Normalerweise beginnt es immer gut und die Probleme kommen dann immer später. Et il m'amène faire du sport avec tous mes amis. Samy était là. Und dann waren wir da und haben Sport gemacht. Ich war auch da, es war super, war lustig. Et voilà qu'il me dit, maintenant cet après-midi, on va partir dans un endroit. Und dann sagt er am Nachmittag, hey, jetzt gehen wir noch woanders hin. Et on va faire des choses que tu n'as encore jamais faites. Und du wirst Dinge tun, die du noch nie getan Et hast. tu vas voir des choses que tu n'as encore jamais vues. Und du wirst Dinge sehen, die du noch nie gesehen hast. Tu vas faire un saut comme une grande balançoire de 30 mètres, comme ça. Und du wirst so in einem freien Fall sein, so wie eine Schaukel, wirst du da von 30 Meter runterfallen und da in der Luft herumschaukeln. Tu vas faire du paintball. Du wirst auch Paintball machen. Et tu vas faire plein d'autres choses. Und du wirst viele andere Dinge erleben und machen. L'après-midi et la soirée. Am Nachmittag und am Abend. Et moi, j'étais content. Und ich war glücklich. Et on roule. Und wir fahren da. Et on passe dans les montagnes françaises. Und da kommen wir da in die französischen Berge. Et là, vous savez, vous voyez de moins en moins de villages. Und auf einmal schaust du und du siehst immer wie weniger Dörfer. Et vous dites, mais où est-ce qu'il m'emmène? Und dann denkst du, ja, wohin geht das? Et là, à un moment, la voiture s'arrête et il dit, ça y est, on est arrivé. Und dann auf einmal stoppt er mit dem Auto und sagt, so, wir sind angekommen. Je regarde autour de moi. Dann schaue ich um mich herum. Il n'y a rien. Da ist gar nichts. Je lui dis, mais ok, mais c'est quoi? On est où? Dann habe ich gesagt, okay, schön, aber wo sind wir da? Et lui, il me dit, mais c'est vrai que c'est bizarre, tiens. Und er sagt, ja, es ist ein bisschen komisch hier, stimmt. Il n'y a rien. Hat ja gar nichts Il hier. regarde l'adresse sur le téléphone. Dann schaut er nochmal auf die Adresse auf dem Telefon. C'est le bon endroit. Es ist zwar der richtige Ort. Je lui dis, laisse-moi voir quand même. Dann sage ich, lass mich mal schauen. On avait roulé plus d'1 heure et demie. Und wir haben da schon 1,5 Stunden gefahren. Et je regarde l'adresse sur le Und téléphone. dann schaue ich auf die Adresse auf dem Telefon. Je lui dis, Pierre, Dann sage ich, Pierre, c'est le bon village. das ist das richtige Dorf, Mais c'est le mauvais département. aber das ist das falsche Region. Wir sind in der falschen Region. Il s'est trompé de région. Er hat das richtige Dorf, aber in der falschen Region Il fallait qu'il ausgewählt. choisisse le seul village de France qui existe 2 fois dans 2 endroits différents. Und er hat genau dieses Dorf ausgewählt, das es zweimal gibt an 2 verschiedenen Orten. Das einzige Dorf. Et c'était à plus de 2-3 heures l'autre. Und das richtige Dorf, wo wir eigentlich sein sollten, war 3 Stunden von uns entfernt. Et j'étais bloqué là dans un village, perdu, il y avait que du fromage et c'était tout. Und ich war da blockiert da in den Bergen. Das Einzige, das wir hatten, war Käse. Vous avez déjà vécu un enterrement de vie de garçon comme ça, vous? Hat jemand schon mal so einen Junggesellenabschied erlebt? Ja, nein. Alors il s'est débrouillé pour que je puisse faire un saut à l'élastique quelque part. Il a réussi à trouver ça. Und dann hat er sich gesagt, okay, jetzt muss ich etwas finden, hat er improvisiert und hat dann so ein Bungee-Jumping noch herausgefunden, wo man sich da im freien Fall herunterwirft. Et là, vous arrivez devant l'endroit et vous voyez une grande tour de, je pense, 20-30 mètres. Und da kommst du dorthin und es ist ein großer Turm, so 20, 30 Meter geht dieser Turm in die Höhe. Et vous voyez les gens qui sont en train de sauter. Und du siehst die Leute, die sich von diesem Turm stürzen. Dans votre tête, vous dites c'est facile. Und du denkst, wenn du siehst, ja, das ist einfach. Parce que vous avez envie de le faire. Weil du denkst, ja, das möchte ich tun. Also Après, on te dit maintenant c'est à toi. Und dann kommt der Zeitpunkt, sagt, okay, jetzt bist du dran. Et là, tu montes les escaliers. Und da gehst du die Treppen hoch. Et tu montes 10 mètres, 15 mètres, 20 mètres, 30 10 Meter, 15 Meter, 20, 30 Meter geht's hoch im Turm. Et tu vois la hauteur. Und du siehst immer, wie du höher in die Höhe gehst. Et là, ils viennent et ils t'attachent à tes pieds 2 scratchs. Und da kommen da diese netten Leute und die machen dann das so mit einem Band, machen sie das Seil an deinen Füßen an. 2 scratchs. Zwei Scratch. Ja, so Klebverschluss, genau. Klebverschluss. C'est pas au baudrier, c'est pas en métal, c'est juste 2 scratchs. Das war jetzt nicht so ein Metallstück, das war einfach so 2 Elastik-Scratch. Klebverband, 2 Klebverbande. Et ils te prennent et ils te disent maintenant rapproche-toi du vide. Und dann sagt ja komm jetzt, wir stehen jetzt mal vor die Leere. Et
Toi, avant, en bas, c'était facile, mais là, tu es au-dessus. Und unten dachtest du, ja, das ist einfach, aber jetzt bist du oben. Tu regardes en bas Dann schaust du nach unten et tu vois qu'il n'y a que des pierres. und du siehst unten, das sind nur noch Steine. Et tu vois un petit filet. Und du siehst ein kleines Netz. Et il te dit, tu vois ce filet? Und er sagt, siehst du das Netz dort? Et je dis oui. Sage ich ja. Il dit, il faut que tu sautes la tête la première le plus loin derrière le filet. Und er hat gesagt, okay, wenn du das Netz siehst, du musst mit deinem Kopf so weit wie möglich hinter dieses Netz springen, hinabspringen. Mais je lui dis, mais ça sert à quoi que vous ayez mis un filet alors? Dann habe ich gesagt, ja, was bringt es dann, wenn ich über das Netz springen sollte? Was bringt dann das Netz da Ça unten? sert à rien. Das bringt ja gar nichts. Et là, il y a un moment donné où il faut que tu sautes la tête la première. Und dann kommt der Moment, wo du mit dem Kopf voran dich einfach von diesem Turm Ce stürzen qui te musst. paraissait facile dans ton imagination n'est plus du tout facile dans le réel. Was einfach ist in deinem Kopf, im Realen wird dann ganz kompliziert. Mais j'ai sauté Aber ich bin gesprungen et j'ai survécu. und ich habe überlebt. Et si je peux le refaire, je pense que je vais le refaire parce que j'aime trop ça. Und glaube ich, wenn ich das wieder machen kann, dann würde ich es wieder tun, weil ich mache das richtig gerne. Mais pourquoi je vous raconte cette histoire? Aber warum erzähle ich euch diese Geschichte? Parce que la vie chrétienne est comme un saut à l'élastique. Weil das christliche Leben ist wie so ein freier Fall. Il y a un moment donné où il faut sauter. Es gibt einen Moment, wo du einfach springen musst. Il y a un moment donné où il faut arrêter d'imaginer, il faut grimper et sauter. Es gibt einen Moment, wo du aufhören musst, dir Dinge vorzustellen. Es kommt die Zeit, dann musst du einfach mal in die Höhe steigen und dann musst du einfach mal drauf los. Et Paul, dans ce texte, n'avait jamais fait du saut à l'élastique, mais il avait compris ce que c'était. Und Paulus hat damals noch nie so ein Bungee-Jumping oder so einen Sprung gemacht, aber wusste, was es heißt. Parce que pour pouvoir se jeter en avant, Denn damit du nach vorne springen kannst, il y a une chose qu'il ne faut surtout pas faire. dann gibt es ein Prinzip, das man nie vergessen darf. C'est regarder derrière soi. Man darf nie hinter sich schauen. Regarder la terre solide. Weil wenn du hinter dich schaust, dann siehst du einen soliden Boden. Regarder là où tu peux revenir en sécurité. Und du siehst einen Punkt, wo du wieder in die Sicherheit zurückgehen kannst. Et si tu veux pouvoir sauter à l'élastique, il ne faut surtout pas regarder derrière Und toi. wenn Parce que tu du sautes eines pas. Tages so einen freien Fall machen möchtest, dann ist es wichtig, dass du nie zurückschaust oder zurückläufst, sonst Et c'est wirst du es nie pourquoi machen. Paul dit, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est devant, je cours vers le but. Darum sagt Paulus, ich vergesse, was da hinten ist und ich renne nach vorne, dem Ziel entlang. Et c'est ce que j'aimerais voir avec vous ce matin. Und das möchte ich mit euch anschauen heute Morgen. Il y a des choses Es qui gibt- sont derrière nous que nous devons oublier. Es gibt Dinge, die hinter uns sind, die wir auch hinter uns lassen sollten. Il y a des choses qui sont derrière nous que nous devons relâcher pour pouvoir aller de l'avant. Es gibt Dinge, die wir hinter uns loslassen müssen, um wirklich danach vorwärts gehen zu können. La vie avec Dieu est une course. Das Leben mit Gott ist ein Rennen. Et Paul nous rappelle bien que ce n'est pas une fois que nous avons accepté Jésus dans notre cœur et que nous continuons notre vie que nous sommes sauvés. C'est tant que nous continuons à courir avec lui. Und Paulus sagt ganz klar, es reicht nicht einfach Jesus anzunehmen und mit ihm zu wandeln, sondern wir müssen Jesus annehmen und mit ihm rennen. Et je suis parfois inquiet de voir tellement de croyants Und ich bin manchmal betrübt oder mache mir Sorgen, wenn ich so viele Christen qui sehe, acceptent Jésus et qui passent le reste de leur vie à rester assis par terre. die zwar Jesus akzeptieren, aber das ganze Leben bleiben sie sitzen am Boden. Mon frère, ma sœur, la vie est une course. Bruder und Schwester, das Leben ist ein Et nous Rennen. devons la courir. Und wir sollen laufen. Nous devons la courir. Wir sollen rennen. Et Paul nous rappelle bien, oubliant ce qui est en Und arrière. Paulus sagt uns ja ganz klar, vergesst, was da hinten ist. Dans ce texte, le mot oublier vient du grec epilatonein. Okay, das Wort oublier, das heißt vergessen, kommt vom Griechischen, das heißt epilatunein. Ce qui signifie oublier, jeter dans l'oubli. Und das heißt vergessen, wegwerfen in die Vergessenheit. Est-ce que je suis en train de vous dire qu'il faut qu'on perde tous la mémoire du passé? Heißt es, dass wir alle das Gedächtnis von der Vergangenheit verlieren sollten? Non, Nein, on ne peut pas oublier le passé. man kann die Vergangenheit auch nicht vergessen. Mais Paul est en train de nous dire Aber Paulus sagt uns da, que le passé doit rester dans le passé, dass die Vergangenheit in der Vergangenheit bleiben sollte. que le passé doit rester derrière et pas revenir constamment dans notre présent. Dass die Vergangenheit hinten bleiben soll, nicht immer wieder in die Gegenwart hineintreten. Parce qu'il y a des gens dans leur vie qui ont marché avec Dieu Denn es gibt Menschen, die sind gewandelt mit et Gott qui à un moment ont été comme collés und die waren wie geklebt. et ne peuvent plus aller de l'avant. Die waren wie angeklebt und konnten nicht mehr Ils vorwärts. sont bloqués dans ce qu'ils ont vécu, Sie sind blockiert in Dingen, die sie erlebt haben dans différentes choses qu'on va voir ensemble. oder gemacht haben, in verschiedensten Dingen, die wir dann nachher gemeinsam betrachten werden. Mais ce matin, j'aimerais nous rappeler, il est essentiel, nécessaire que le passé reste dans le passé. Aber heute Morgen möchte ich mit euch anschauen, dass es wichtig ist, die Vergangenheit hinter uns zu lassen. Pourquoi votre rétroviseur est plus petit que votre pare-brise? Warum ist euer Rückspiegel kleiner als die Frontscheibe?
Parce que pour pouvoir aller de l'avant, il faut pas passer son temps à regarder le rétroviseur. Denn wenn du richtig fahren möchtest, dann kannst du nicht die ganze Zeit in den Rückspiegel schauen. Du musst vor allem durch die Essayez Frontscheibe d'aller sur schauen. l'autoroute et rouler devant juste en regardant le rétroviseur. Vous allez voir ce que ça va donner. Probier mal auf die Autobahn Vous allez rencontrer hineinzufahren. Jésus plus tôt que prévu. Probier mal auf die Autobahn hineinzufahren und konzentriere dich nur auf den Rückspiegel und schau mal, was dann passiert. Ich glaube, einige werden früher zu Jesus nach Hause gehen als geplant. Mais parce que ce qui est derrière, c'est juste là pour jeter des petits coups d'œil de temps en temps. Weil der Rückspiegel ist da, damit man immer wieder ein bisschen schaut, was hinten abgeht. Ce matin, j'aimerais nous rappeler qu'il est essentiel, nécessaire pour continuer à courir, que le passé reste dans le passé. Und ich möchte heute Morgen euch erinnern, dass es wichtig ist, damit wir vorwärts gehen können, rennen können, dass wir Dinge hinter uns lassen. Alors qu'est-ce que c'est oublier ce qui est en arrière? Was heißt das, zu vergessen, was hinter uns ist? Eh bien, la première chose que j'aimerais voir avec vous, ce Der sont erste Punkt, den ich mit euch anschauen möchte, oublier les choses négatives, les choses difficiles de notre passé. das heißt, diese Dinge zu vergessen oder hinter uns zu lassen, die Dinge, die schwierig sind, diese negativen Punkte in unserem Leben. Nous pouvons vivre des choses dans notre passé qui nous bloquent, qui nous collent Es gibt Dinge von unserer Vergangenheit, die uns wie ankleben, die uns et qui zurückhalten nous empêchent d'aller de l'avant. und die uns dann auch bremsen, um vorwärts zu gehen. Il y a ces choses qu'on nous a faites Es gibt Dinge, die man uns angetan hat. et que nous ressassons constamment. Dinge, die wir dann immer wieder hochnehmen, Ces aufnehmen. choses qui nous ont blessés. Dinge, die uns verletzt haben. Lorsque le passé remonte toujours à la surface, ça signifie qu'il faut le régler. Wenn die Vergangenheit immer wieder vor dir steht oder wenn sie immer wieder kommt, dann heißt es, dass du es regeln musst, dass du das Problem angehen musst. Et actuellement, tu ne peux pas aller plus loin avec Dieu parce que Dieu veut que tu règles ton passé. Und vielleicht bist du an diesem Punkt, dass Gott möchte, dass du die Vergangenheit jetzt regelst, bevor du überhaupt vorwärts oder weitergehen kannst. Dieu veut que tu pardonnes ceux qui t'ont fait du mal. Vielleicht möchte Gott, dass du vergibst Leuten, die dich verletzt haben. Parce que c'est de cette manière-là que tu règles le passé. Denn vielleicht wirst du auf diese Art die Vergangenheit regeln. Il est nécessaire de pouvoir pardonner Es pour ist aller so de wichtig, l'avant. dass wir vergeben können, um wieder vorwärts zu gehen. Pardonner qu'on t'a toujours rejeté. Ähm, Pardonner qu'on t'a toujours rejeté. vergeben und für alle Zeit auch wegwerfen, nicht mehr aufnehmen. Pardonner qu'on se soit moqué de toi. Vergeben, dass man dich vielleicht ausgestoßen hat, dass man dich zur Seite gestellt hat. Pardonner pour le racisme des gens. Vielleicht Vergebung für den Rassismus, den du erdulden musst oder tragen Pardonner pour les musst. violences verbales et physiques. Vergebung, wo du vielleicht körperlich oder mental fertig gemacht wurdest. Y a-t-il des choses de ton passé que tu dois pardonner pour Gibt pouvoir es continuer à Dinge, aller die de du l'avant? von deiner Vergangenheit vielleicht vergeben musst, um weiterzugehen zu können? Il est essentiel de le faire. Es ist so wichtig, es zu tun. Pas plus tard que hier, un petit témoignage. Ein kurzes Zeugnis. Avant le Gestern, culte, j'avais rendez-vous avec une jeune fille. bevor ich wir den Gottesdienst starten, hatte ich ein Treffen mit einem jungen Mädchen. Et je la connais bien et je sais qu'elle a un problème avec son père. Und ich kenne sie sehr gut und ich weiß, sie hat ein Problem mit ihrem Vater. Au point où elle ne l'appelle plus papa, elle l'appelle par son prénom. So stark sind die Probleme, dass sie ihn nicht mal mehr Papa nennt, sondern sie nennt ihn oder ruft ihn bei seinem Et Vornamen. pendant 1 heure, j'ai pris le temps de lui expliquer, il est nécessaire, vital que tu le pardonnes. Und ich habe ihr gesagt, hey, ich weiß, es ist schwierig, aber es ist so wichtig, dass du ihm vergibst. Et elle pleurait, elle disait, mais je Und peux sie pas hat parce qu'il continue geweint encore und ich habe aujourd'hui. gesagt, hey, ich kann ihm nicht vergeben, denn es geht auch heute noch so weiter mit ihm. Et j'ai dit, mais viens, avant qu'on parte, on va prier que Dieu te montre qu'il est avec toi. Und dann habe ich gesagt, hey, bevor du jetzt wieder zurückgehst, lass uns noch beten, damit der Herr dir zeigt, dass er mit dir ist. Et elle est partie. 1 demi-heure après, Und sie elle m'appelle. Sie ist dann von diesem Ort gegangen und 1,5 Stunden später ruft sie mich an Et elle me dit, Benjamin, tu vas pas me croire. und sagt zu mir, Benjamin, du wirst mir nicht glauben. J'étais dans la voiture avec mon père Ich war im Auto mit meinem Vater et il m'a dit, mais pourquoi t'as pleuré? und dann hat er mir gesagt, warum hast du geweint? Et là, je lui ai expliqué. Und dann habe ich ihm alles erzählt. Et je lui ai dit ce que je ne lui ai jamais dit. Und ich habe ihm Dinge gesagt, die ich nie sagen Je lui ai konnte. dit à quel point ça m'a fait mal quand il m'a rejeté. Und ich habe ihm da gesagt, wie sehr mich das verletzt hat, als er mich weggeworfen hat Et oder elle m'a dit, mon ausgestoßen père hat. a réagi comme il n'a jamais réagi de sa Und vie. sie hat gesagt, mein Vater hat reagiert, wie er noch nie reagiert Il hatte. m'a écouté attentivement Er hat auf einmal mir zugehört et il m'a demandé pardon. und hat mich um Vergebung Il n'avait gebeten. jamais demandé pardon de sa vie. Er hat in seinem ganzen Leben noch nie um Vergebung gebeten. Et il s'est excusé. Und er hat gesagt, es tut mir leid, entschuldige mich. Et il a dit, je vais changer. Und er hat gesagt, ich möchte mich verändern. Si tu demandes à Dieu de t'aider à pardonner, il te donnera la force. Wenn du Gott bittest, dir die Kraft zu geben und zu vergeben, dann wird er auch die Kraft geben. Si tu demandes à Dieu la force de pardonner, il te Wenn donnera Gott la dir die force. Kraft, wenn du den Gott um die Kraft bittest, dann wird er diese Kraft Parce qu'il schenken. sait que c'est nécessaire pour toi pour aller de l'avant. Denn er weiß, dass es so wichtig ist, damit du weitergehen kannst, Il y vorwärts gehen a kannst. les choses du passé à pardonner, mais il y a aussi les choses du passé à corriger. Es gibt die Dinge von der Vergangenheit, wo wir vergeben müssen, aber es gibt auch die Dinge, die wir korrigieren müssen. Parce que parfois dans notre passé, nous ne sommes pas que des victimes. Denn in der Vergangenheit sind wir nicht nur
Opfer. Parfois, de notre passé, nous avons pris des mauvaises et des sales habitudes. Und wir haben in der Vergangenheit auch oft falsche Gewohnheiten, Des mauvais fonctionnements, des mauvais aufgenommen. raisonnements, des mauvaises façons d'agir. falsches Verhalten, falsches Denken haben wir aufgenommen. Et c'est un peu comme le basketball. Und das ist ein bisschen wie Basketball. Lorsque j'étais petit, je faisais du basket. Als ich klein war, habe ich Basketball gespielt. Mais j'étais un peu paresseux. Aber ich war ein bisschen wie sagen wir, faul. J'aimais jouer au basket, mais j'aimais pas travailler le basket. Ich liebte es, Basketball zu spielen, aber ich habe nicht gern gearbeitet. Et rapidement, j'ai pris une mauvaise habitude de mal tirer. Und dann habe ich eine schlechte J'avais le Gewohnheit mauvais genommen. geste. Ich hatte immer die falsche Geste, um diesen Ball zu werfen. Lorsque vous êtes avec des tout petits, ça va, on s'en sort. Wenn du mit klein bist, ist ja okay, Kleine werfen einfach den Ball, das ist ja Mais egal. lorsque vous êtes plus grand et que tout le monde tire très bien, Aber wenn du älter wirst und alle werfen den Ball sehr gut, vous êtes bloqué. dann bist du blockiert. Et votre mauvais tir entraîne une mauvaise trajectoire. Und deine falsche Haltung bringt auch einen falschen Wurf. Eh bien, laisse-moi te dire que dans ta vie, c'est exactement la même Und in chose. deinem Leben ist es genau das Gleiche. Ta mauvaise façon d'agir entraîne une mauvaise trajectoire dans ta vie. Wenn du dich falsch verhältst, dann ist auch Et si das, tu veux dein pouvoir aller de Verhalten l'avant, geht in die falsche il faut Richtung. corriger la Und trajectoire. manchmal musst du dann diesen Wurf korrigieren. Il faut corriger la Du musst trajectoire. vielleicht auch in deinem Leben gewisses Verhalten Il korrigieren. faut que tu changes tes mauvaises habitudes. Vielleicht musst du deine schlechten Gewohnheiten anpassen. Ta mauvaise habitude de passer tellement de temps sur ton téléphone. C'est pas mon téléphone, hein. Zum Beispiel so viel Zeit zu verbringen auf meinem Telefon. Also das ist jetzt nicht sein Telefon. Il faut que tu changes tes mauvaises habitudes. Verändere deine schlechten Gewohnheiten. Ta mauvaise habitude que tu as pris de tous les soirs boire un coup. Deine schlechte Gewohnheit, jeden Abend etwas zu trinken. Ta mauvaise habitude que tu as pris que lorsque la première pensée que tu as quand tu vois des gens est plus négative que positive. Diese schlechte Gewohnheit, Wo dass tu wenn du juges jemanden rapidement. siehst, dass du Menschen so schnell richtest oder wenn du Menschen siehst, so schnell schlechte Gedanken hast gegen diese Menschen, die Ta mauvaise gegenüberstehen. habitude que tu as pris petit à petit que lorsqu'on te résiste, tu évites la personne et tu dis ça vaut pas le coup. Schlechte Gewohnheit ist, wenn jemand dir mal widersteht, dass du dieser Person aus dem Weg gehst und sagst, okay, mit der Person rede ich nicht mehr. Quelles sont les mauvaises habitudes de ton passé qui modifient la trajectoire de ta vie? Was sind die schlechten Gewohnheiten von deiner Vergangenheit, die dich heute noch prägen in deinem Leben? Vous êtes toujours là? Seid ihr immer noch da? Oui? Ja? Folle, super. Il y a ces choses, ces trajectoires que nous devons modifier, Es gibt diese Würfe, die wir dann korrigieren müssen, mais il y a aussi ces choses que nous devons désapprendre. aber es gibt auch Dinge, die wir lernen müssen, nicht mehr zu tun. Il y a des fois des moments dans notre vie, voyez-vous, pour pouvoir aller de l'avant, il faut désapprendre certaines choses. Damit du im Leben vorwärts gehen kannst, musst du auch lernen, gewisse Dinge nicht mehr zu tun. Lorsque je suis arrivé en Suisse, j'ai habité 3 ans en Suisse. Ich habe 3 Jahre in der Schweiz gewohnt und als ich in der Schweiz angekommen Je bin, me suis retrouvé face à un problème existentiel. war ich vor einem ganz, ganz großen Problem. Existentiel. Das war ein Lebensproblem. ein existenzielles Problem, genau. Lorsque je suis arrivé en Suisse, Als ich in der Schweiz angekommen bin, je me suis rendu compte habe ich festgestellt, que les claviers d'ordinateur n'étaient pas comme les Français. dass die Tastatur auf dem Computer nicht die gleichen sind wie in Frankreich. Chez nous, on a les claviers qu'on appelle AZERTY. Vous avez les QWERTY. Wir haben AZERTY und wir haben EQWERTY hier in der Schweiz. Et on peut dire, oh, mais c'est rien du tout. Und dann kannst du sagen, hey, das ist ja gar nichts. Je vous lance le pari. Und ich mache eine Wette mit euch. Essayez de changer le clavier sur votre téléphone. Probier mal schon nur auf deinem Telefon die Tastatur zu verändern, eine andere Tastatur zu nehmen. Vous allez voir que votre cerveau va pas réussir. Und du wirst sehen, wie dein Hirn es einfach nicht Et packen vous allez wird. être perturbé. Und du wirst durcheinander sein. Et moi, je me suis retrouvé embêté. Und ich war dann in einer Situation, das hat mich richtig genervt. Parce que avant, j'avais les capacités de taper très vite, de faire beaucoup de choses. Weil vorher konnte ich ganz viele Dinge machen, ganz schnell auf der Tastatur. Mais là, j'étais face à un autre clavier. Und jetzt war ich gegenüber von einem anderen Tastatur. Et je pouvais pas utiliser le plein potentiel de ce clavier à cause de mes anciens fonctionnements. Und ich konnte da diese Tastatur nicht benutzen wegen den alten Funktionen oder wegen den alten Gewohnheiten. J'ai dû désapprendre pour réapprendre. Und ich musste ablernen, um neu zu lernen. J'ai dû désapprendre pour réapprendre. Ich musste gewisse Dinge ablernen, um gewisse andere Dinge neu zu lernen. Il y a des choses que tu as vécues dans ton passé qui étaient bonnes. Es gibt Dinge, die du gelernt hast in der Vergangenheit, die gut sind. Mais pour pouvoir aller de l'avant, Dieu te dit maintenant, je veux que tu désapprennes ça pour apprendre de nouvelles choses. Aber um vorwärts zu sehen, sagt dir der Herr, du musst gewisse Dinge ablernen, um neue Dinge zu lernen. Parce que sinon, tu ne peux pas utiliser le plein potentiel. Denn sonst kannst du nicht das ganze Potenzial ausschöpfen. Il y a des choses que nous devons désapprendre Es pour gibt Dinge, réapprendre. die wir ablernen müssen, um neue Dinge zu lernen. Alors oui, il y a les choses négatives, mais il y a aussi les choses positives du passé que Es nous devons gibt die oublier. negativen, aber auch die positiven Dinge von der Vergangenheit, die wir vergessen müssen. Et j'aimerais m'arrêter un instant sur ça. Und ich möchte einen Moment da anhalten.
Voyez-vous, souvent on parle du passé douloureux, du passé difficile. Oft reden wir von der Vergangenheit, die schwierig war, die verletzend war. Mais j'ai l'impression que dans les églises, on ne parle pas souvent des passés positifs, des belles choses que nous avons vécues. Aber ich habe das Gefühl, dass wir nicht nur von den positiven Dingen reden in den Gemeinden. Mais laissez-moi vous dire que de la même manière que tu peux être collé dans les choses difficiles de ton passé, Und wie du auch manchmal kleben bleibst in den negativen Dingen von der Vergangenheit, tu peux être collé dans les choses positives que tu as vécues dans ton kannst du passé. auch kleben bleiben in den positiven Dingen deiner Et elles Vergangenheit. deviennent pour toi comme des trophées Und das werden für dich wie Trophäen, que tu affiches bien devant tout le monde, die du allen zeigst, que tu racontes à tout le monde. die du allen erzählst. Tes 5 belles histoires de ta vie, Deine 5 schönen Geschichten von deinem Leben. mais tu restes dans le passé. Aber du bleibst immer in der Vergangenheit. Mais tu vis dans ton passé. Und du lebst in der Vergangenheit. Les victoires de ton passé ne devraient pas être des trophées que tu mets sur ta cheminée. Deine Siege von der Vergangenheit sollten nicht Trophäen sein, die du einfach da hinstellst, Mais elles devraient être un carburant qui te pousse à aller de l'avant. sondern es sollte wie das Benzin sein, das sich immer wieder weiterbringt, weiterführt, weiter motiviert. Oublier ce qui est en arrière, c'est oublier les choses négatives, mais aussi oublier ces choses-là. Vergessen die Vergangenheit heißt die negativen Dinge zu vergessen, aber auch die positiven hinter uns zu lassen. Les laisser derrière. Hinter uns zu lassen. Oui, c'est bien de s'en rappeler, mais elles doivent être là pour motiver ta foi. Ja, es ist schön, sich daran zu erinnern, aber es soll als Ermutigung sein für deinen Glauben. Pourquoi j'ai l'impression que tellement de gens un peu plus âgés Warum habe ich das Gefühl, dass oft auch Personen, die ein bisschen älter sind, se contentent de ce qu'ils ont vécu quand ils avaient 20, 30 ans? sich wie zufriedenstellen mit den Dingen, die sie erlebt haben, als sie noch 20, 30 waren? Ce n'est pas parce que tu as des cheveux blancs que tu as encore tout vécu avec Dieu. Das heißt nicht, weil du graue Haare hast, dass du schon alles mit Gott erlebt hast. C'est pas parce que tu as plus de cheveux que tu as tout vécu avec Dieu. Das heißt nicht, weil du vielleicht keine oder wenig Haare hast, dass du schon alles mit Gott erlebt hast. Mon frère, ma sœur, Mein Bruder, meine Schwester. et je m'adresse particulièrement, il y a beaucoup de cheveux blancs ici et j'en suis content. Und ich rede auch zu den älteren Personen oder Population. Es gibt viele weiße Haare und ich freue mich darüber. Est-ce que tu as encore soif de plus? Hast du noch Hunger und Durst nach mehr? Ou est-ce que tu te contentes de ce que tu as vécu tellement d'années? Oder bist du zufrieden mit den Dingen, die du erlebt hast vor vielen, vielen Jahren? Tes 80 ans ne sont rien comparé à l'éternité. 80 Jahre im Vergleich zur Ewigkeit ist gar nichts. Et Dieu veut t'utiliser pour faire encore de très belles choses. Und Gott möchte dich noch gebrauchen, um viele Dinge zu tun. J'aime parler de mon grand-père qui a 91 ans. Ich liebe es zu sprechen von einem Großvater, der 91 Jahre ist. Parce que je pense que de cette salle, c'est un de ceux qui a vécu le plus de choses avec Dieu. Weil ich glaube, hier in diesem Ort, er ist einer der Personen, die am meisten mit Gott erlebt hat. Mais il ne s'arrête pas à ça. Aber der gibt sich nicht damit zufrieden. Oui, il aime les raconter, Ja, er erzählt gerne die Wunder und das, was er erlebt hat. mais pour encourager la foi. Aber um die Leute zu ermutigen, um Et Glauben zu erzeugen. Et il continue de témoigner. Und er zeugt auch weiterhin. Et il continue de prier pour les Und malades. er betet auch weiterhin für die Et il Kranken. continue de voir des guérisons et des âmes venir au Seigneur. Und er lebt auch weiterhin Wunder und sieht Seelen, wie sie zum Herrn kommen. Parce qu'il ne s'arrête pas à ce qu'il a vécu. Weil er nicht stoppt oder anhaltet mit den Dingen, die er schon erlebt hat. Regardez ce que Paul dit. Schaut, was Paulus sagt. Verset 13. Frères, Im Vers 13, je ne Brüder, pense pas l'avoir saisi. ich denke nicht, dass ich schon ergriffen habe. Frères, je ne pense pas l'avoir saisi. Ich denke nicht, dass ich schon ergriffen habe. Paul sait qu'il n'a pas encore tout vécu. Paulus weiß, dass er noch nicht alles erlebt hat. Paul sait que Dieu a encore des choses prévues pour lui. Paulus weiß, dass noch Dinge ihn noch erwarten. C'est Paul. Es ist Paulus. Ce n'est pas le chrétien lambda des églises. Es ist nicht irgendein Christ von einer Gemeinde, nein, es ist Paulus. Mais Paul a soif. Aber Paulus hat immer noch Durst. Que tu aies 20 ans, 15 ans, il y a des plus jeunes. Ob du 20, 15 oder noch jünger bist. Ou 70, 80. Si tu as soif, Dieu te donnera à boire. Wenn du 65, 70 oder noch älter bist, wenn du Hunger und Durst hast, wird Gott dir Essen und Trinken geben. Vous savez, pour moi, c'est pas un problème qu'il y ait beaucoup de cheveux blancs dans une salle. Ich glaube, es ist überhaupt kein Problem, ob es viele weiße Haare hat oder nicht. Parce que je sais que si tous les cheveux blancs de cette salle se mettent en marche pour Dieu, Weil ich weiß, wenn jeder Einzelne, der weiße Haare hat, aufsteht für den ont Herrn, le feu pour Dieu, wenn sie feurig sind für den Herrn, c'est tout le pays qui serait transformé. und ich kann euch sagen, ein ganzes Land kann sich Dieu ne verändern. dépend pas de ton âge, Dieu dépend de ta soif. Gott ist nicht abhängig von deinem Alter, sondern Gott ist abhängig von deinem Durst. Et vraiment, j'ai ça fortement sur mon cœur. Und Je ich habe tiens das à nous encourager à cela. ganz stark auf meinem Herzen und ich möchte jeden Einzelnen von uns ermutigen. Ne dites pas, j'ai suffisamment vécu, j'ai suffisamment fait, maintenant je laisse la place aux autres. Sag nicht, ich habe schon genug erlebt, jetzt lasse ich mal ein bisschen Platz den anderen. Je vais vous dire un truc piquant. Ich werde euch etwas sagen, das ein bisschen scharf ist, was ich jetzt sage. Sois égoïste. Sei manchmal Egoist. Sois égoïste.
Sei manchmal Egoist. Vous n'avez pas beaucoup de pasteurs qui vous disent ça. Hein? Es gibt nicht viele Pastoren, die euch das schon mal gepredigt haben. Sei Egoist. Mais ne laisse pas la place aux autres pour que Dieu les utilise eux. Lass nicht, was ich damit meine, ist, lass nicht den Platz den anderen, damit Gott durch sie wirken kann. Les cheveux blancs, vous devriez crier au Seigneur, dire Seigneur, moi encore, je peux encore faire quelque chose. Die weißen Haare sollten sagen, Herr, auch ich kann noch Dinge für dich tun, auch ich möchte noch Dinge für dich tun. Oui, eux sont plus jeunes, oui, eux ont peut-être plus de forme, mais moi encore, j'ai la foi. Ja, moi encore, je suis prêt à me mettre en marche. Ja, vielleicht sind sie noch jünger, vielleicht haben sie mehr Kraft, aber auch ich habe noch Hunger und Durst für dich und auch ich möchte dir Ne noch laisse pas la dienen. place aux autres. Lass den Platz nicht jemand anderen. Et ne dis pas maintenant, je peux devenir chauffeur de chaise professionnel. Und sag nicht, ich werde jetzt professioneller Sitzwärmer oder Stuhlwärmer. Le christianisme n'est pas un club. Das Christentum ist kein Verein. Alors oui, tu peux venir à la Glaubenswoche pendant 10 ans. Ja, du kannst in die Glaubenswoche während 10 Jahren. Et on peut te parler de foi. Und man kann über Glauben On peut te sprechen. parler de feu. Man kann vom Feuer Tu sprechen. peux vivre des choses ici. Du kannst Dinge erleben hier. Mais ici, ce n'est pas la vraie vie. Aber hier ist es nicht das wahre Leben. Dieu se manifeste dans ton quotidien. Gott möchte es offenbaren in deinem Alltagsleben. Si tu as encore soif. Wenn du noch Durst hast. Si tu as encore soif. Wenn du noch Durst hast. Si tu as encore soif. Wenn du noch Durst hast. C'est Georges Müller, Georges Müller, cet homme qui a pris soin de milliers d'orphelins. der Mann, der sich Tausende und Tausende von Waisenkindern, Cet homme de foi das war ein Mann des Glaubens, qui avait une liste de noms de personnes qui ne connaissaient pas encore le Seigneur. der hatte eine Liste von Namen von all den Leuten, die den Herrn noch nicht kannten. Et qui passait tous les jours, il priait pour eux. Tous les Und jours, jeden tous les Tag hat jours. er für diese Leute, für diese Liste gebetet. Et jusqu'à sa mort, il ne s'est jamais arrêté. Und bis zu seinem Tod hat er nie gestoppt. On dit, alors je ne sais pas si c'est vrai, je n'étais pas là, Man sagt, ich weiß nicht, ob das stimmt, mais que devant le lit de Georges Müller, dass vor dem Bett von Georges Müller il y avait 2 trous. gab es 2 Löcher. Le sol était un peu comme ça, Der Boden war so ein bisschen löchrig, also wie so ein halbiger. tellement il était à genoux pour prier. Der war so oft da auf den Knien zum Beten. Le jour de sa mort, Und am Tag von seinem Tod il ne restait plus que 2 personnes qui n'avaient pas encore accepté le Seigneur sur sa liste. blieben nur noch 2 Personen auf dieser Liste, die den Herrn noch nicht angenommen haben. Et c'est pendant l'enterrement de Georges Müller que les 2 personnes ont donné leur vie au Und Seigneur. während der Beerdigung von Georges Müller, wo diese letzten 2 Personen dann ihr Leben noch dem Herrn anvertraut haben. Tu n'as peut-être plus la force de te déplacer partout en Und Suisse ou vielleicht partout kannst dans du le nicht monde. mehr herumreisen in der Schweiz, in der Welt oder in deinem Land. Mais si tu as le feu, Dieu t'utilisera pour intercéder. Aber wenn du das Feuer hast, kann Gott dich auch gebrauchen im Gebet, um einzustehen. Dieu t'utilisera pour encourager. Gott wird dich gebrauchen, um ermutigen. Ne te contente pas de ton passé. Gib dich nicht zufrieden mit deiner Vergangenheit. Ne te contente pas de ton passé. Gib dich nicht zufrieden mit dem, was du schon erlebt hast. C'est une prière pour ma propre vie. Seigneur, que Das ist jamais je ein ne Gebet für mein m'arrête Leben. Herr, d'avoir ich möchte soif de nie toi. aufhören, durstig und hungrig zu sein für dich. Que jamais je ne m'arrête. Ich möchte nie aufhören, Parce que sinon, j'arrêterai de courir. denn sonst werde ich aufhören zu laufen, zu rennen. Il y a dans l'image que je vous ai donnée les choses où il faut arrêter de regarder derrière. Es gibt in dem Bild, was ich euch gegeben habe, der Punkt, wo wir vergessen sollen oder hinter uns lassen, was hinter uns liegt. Mais à un moment donné, même si tu ne regardes pas derrière, Aber irgendwann, auch wenn du nicht nach hinten schaust, ça ne veut pas dire que tu as sauté. heißt das nicht, dass du schon gesprungen bist. Vous avez 3 singes sur un arbre. Ihr habt 3 Affen auf einem Baum. L'un des 3 dit venez, on descend. Einer der 3 Affen sagt, komm, wir gehen herunter. Combien sont en bas? Wie viel sind unten? Wie viel sind unten? 3 Affen auf einem Baum, einer sagt, komm, wir gehen nach unten. Wie viel sind dann unten? Keine. Keiner. Même pas celui qui a dit venez, on descend. Nicht mal der gesagt hat, komm, wir gehen nach unten. Pourquoi? Warum? Parce que lorsque tu utilises que ta bouche mais que tu ne passes pas à l'acte, ça ne sert à rien. Denn wenn du nur deinen Mund benutzt, aber nicht es in Tat umsetzt, was bringt denn das? Tu peux être devant le vide et ne pas regarder en arrière. Si tu ne te jettes pas, ça sert à rien. Du kannst noch lang vor dem Turm stehen, von der Leere stehen, Tu as mis l'élastique aber solange pour du nicht rien. springst, bringt es überhaupt nichts. Du Tu kannst as mis sogar alles l'élastique pour anbinden, rien. du kannst tu portes bereit une sein étiquette pour rien. und du kannst dann diese Etikette tragen, aber für gar nichts. Paul dit oubliant ce qui est en arrière, mais ensuite il dit mais me portant vers ce qui est devant. Und Paulus sagt, ich vergesse, was hinter mir liegt, aber ich strecke mich aus nach dem, was vorne ist. Me portant vers ce qui est devant. Ich strecke mich nach dem aus Je cours. und ich renne. Je regarde devant, mais ensuite Ich je passe schaue à nach l'acte. vorne und dann setze ich es auch in Tat und dann springe ich. Si tu utilises que ta bouche pour dire de belles paroles, mais que tu ne passes jamais à l'acte, ça ne sert à rien. Wenn du nur deinen Mund benutzt, aber nie es in Tat umsetzt, dann bringt es nicht viel. Je te prends juste une dernière fois. Ich nehme dir noch einmal den Ball. Cette balle, Dieser Ball. son objectif c'est quoi? Was ist das Ziel von diesem Ball?
Ouais, c'est de rentrer dans le panier. ist, dass der Ball schlussendlich im Korb C'est landet. de se laisser conduire par le basketteur. Und der Ball soll sich führen lassen durch den Basketballspieler. Elle est remplie d'air, vous êtes d'accord? Und sie ist voller Luft, seid Alors, einverstanden? elle est capable de faire quelque chose. Une balle qui n'est pas remplie d'air ne rebondit pas, elle sert à rien. Das heißt, durch das sie Luft hat, kann sie auch gumpen und kann Dinge vollbringen. Aber wenn es keine Luft drin ist, dann bringt es gar Mais nichts. imaginez un instant que cette balle me dise « Benjamin, je suis rempli d'air, mais je veux pas que tu me rebondisses. J'ai peur de ce que ça fait. » Stell dir mal vor, wenn der Ball sagt, ich habe zwar Luft, aber Benjamin, bitte, bitte, wirf mich nicht am Boden, ich habe Angst, das zu tun. Elle a beau être remplie d'air, elle ne sert à rien. Und du kannst zwar voller Luft sein, aber es bringt da nicht viel. Il y a beaucoup de chrétiens Und es gibt viele Christen, qui peuvent être remplis du Saint-Esprit. die erfüllt sein können mit dem Heiligen Geist, S'ils ne passent pas à l'acte, ça ne sert à rien. wenn sie aber auch nicht irgendwann starten, Dinge zu tun, Ils dann sont bringt es gar comme nichts. cette balle immobile. Dann sind sie wie dieser Ball, der am Boden Ils ne liegt. bougent pas. Sie bewegen sich nicht. Le feu du Saint-Esprit n'est pas là pour réchauffer ta chaise sur l'église. Der Feuer des Heiligen Geistes ist nicht da, damit du einfach deinen Stuhl erwärmst. Le feu du Saint-Esprit est là pour que tu passes à l'acte. Das Feuer des Heiligen Geistes ist da, damit du Dinge in Tat umsetzt. Pour que, comme moi, tu te jettes en avant. Damit du wie ich mich vom Turm werfen kannst. Ce matin, je sais que je vous pique un petit peu. Heute Morgen, ich weiß, ich bin manchmal ein bisschen pikant. Et cette semaine, j'ai mon ami Thibaut Geyer qui va venir et je suppose qu'il va vous piquer un petit peu. Und ich weiß, der Thibaut Geyer wird kommen am Freitag und ich kann mir vorstellen, dass er manchmal ein bisschen stechen kann. Mais parce que c'est très important. Aber ich glaube, es ist wichtig. C'est essentiel, mon Es frère, ist ma sœur. wichtig, mein Bruder, meine Schwester. Le saut à l'élastique, c'est comme la foi. Bungee Jumping ist wie der Glaube. Quand j'étais sur la passerelle, je ne voyais pas l'élastique, il était en dessous de la passerelle. Und als ich da oben war, bevor ich sprang in die Leere, habe ich das Seil nicht gesehen, weil das Seil war unter mir in der Luft. Je voyais juste les 2 scratchs à mes pieds. Ich hatte nur diesen 2 Klebverschlüsse gesehen an meinen Et je Füßen. pouvais marcher normalement, je ne les sentais même pas si je les regardais pas. Und ich konnte laufen, ich hätte es nicht mal gespürt, dass ich das an den Füßen habe, wenn ich nicht geguckt hätte. Et à un moment donné, on me dit, il faut que tu sautes. Und dann sagen wir zu mir, hey, du musst springen. Mais j'aurais pu dire, mais attends, moi je n'ai pas vu l'élastique, je suis pas sûr, moi je le sens pas, Da comment habe tu ich veux aber que je sagen, fasse ça? ja, aber wie soll ich das tun? Ich sehe nicht das ganze Seil, ich weiß nicht, ob das hält. Was soll das? Mais je dois faire confiance à celui qui me l'a attaché. Aber ich muss vertrauen dem, der mir das angezogen hat. Je dois faire confiance que l'élastique va tenir et qu'il n'est pas trop long, sinon ça va faire mal contre les pierres. Und ich muss mich auch vertrauen, dass das schlussendlich hält und schlussendlich, dass das Seil auch nicht zu lang ist, sonst habe ich ein kleines Problem mit den Steinen. La foi, c'est la même chose. Und der Glaube ist das Gleiche. Dieu ne te dit pas que tu dois avoir toutes les sécurités qui sont autour. Gott sagt dir, du musst nicht alle Sicherheiten haben, Dieu te dit de le croire. sondern Gott sagt ganz einfach Glaube. Glaube nur. Que je vais vous le répéter. Dieu ne te dit pas que tu dois avoir toutes les sécurités. Gott Dieu te sagt dit de dir le nie, croire. du musst alle Sicherheiten zuerst sehen, bevor du etwas tust, sondern Gott sagt zu dir, glaube nur. Quand Dieu a parlé à Abraham, qu'est-ce qu'il lui a dit? Wo Gott zu Abraham gesprochen hat, was hat er ihm gesagt? Il lui a dit, va dans le pays que je te montrerai. Hat er ihm gesagt, geh in das Land, das ich dir zeigen werde. Est-ce qu'il lui a donné un nom de village? Hat er ihm einen Namen von einem Dorf gegeben? Est-ce qu'il lui a donné une direction? Hat er ihm eine Richtung gegeben? Est-ce qu'il lui a dit au rond-point tu prends la 3e? Hat Non. er gesagt, hey, beim Kreisel nimm die 3. Ausfahrt? Dieu lui a dit va et alors je te montrerai. Er hat gesagt, gehe und auch ich werde dir zeigen. Pourquoi souvent nous disons Seigneur montre-moi et ensuite j'irai? Warum sagen wir so oft, Herr, zeige mir zuerst und dann werde ich gehen? La foi, Glaube, c'est de faire confiance à Dieu. das heißt, sich Gott ganz anzuvertrauen. Que peu importe où il t'amène, il sera avec toi. Dass egal, wo er dich hinführt, er wird mit dir sein. Mais est-ce que tu as encore soif de ça? Aber hast du noch Durst von diesen Dingen? Parce que voyez-vous, lorsque vous êtes en haut, Denn wenn du oben bist, vous avez l'adrénaline. dann hast du das Adrenalin. Et chacun ici qui a Jésus dans son cœur Und jeder, der Jesus in seinem Herzen hat, a probablement dû faire des expériences qui lui ont mis l'adrénaline. hat vielleicht schon Erfahrungen gemacht, wo das Adrenalin richtig hochgekommen ist. Parce que quand vous n'avez pas le contrôle, vous dites oh punaise, qu'est-ce qui va se passer? Und denn wenn du nicht mehr die Kontrolle hast, dann denkst du, wow, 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 was geht denn jetzt ab? Was passiert jetzt? C'est quand la dernière fois que tu as vécu ça? Wann hast du das zum letzten Mal erlebt, dieses Adrenalin? C'est quand la dernière fois? Wann war es das letzte Mal? C'est quand la dernière fois que Dieu t'a défié dans ta foi? Wann hat Gott dich zum letzten Mal herausgefordert in deinem Parce que Glauben? si tout est toujours facile, alors il y a un problème. Denn wenn alles immer einfach ist, dann gibt es ein Problem. La dernière fois que je l'ai vécu, je vais vous le dire, c'était la semaine dernière. Das letzte Mal, wo ich es erlebt habe, war letzte Woche. Où avec Sylvia, on avait à cœur d'annoncer l'évangile en Serbie. Weil da hatten wir mit Silvia auf dem Herzen, das Evangelium zu predigen in Serbien. Sylvia est serbe et on voulait évangéliser là où le village où sa famille vit.
Und Silvia ist von Serbien. Wir wollten das Dorf evangelisieren, wo sie aufgewachsen oder wo seine Familie lebt. Et vous savez, les Serbes sont un peu comme Pierre, très virulents. Und ich kann euch sagen, die Serben sind ein bisschen wie Steine, die können manchmal richtig hart sein. Wie Petrus, die können manchmal richtig... Wie Steine, Petrus. Die Serben können manchmal sein wie Petrus in der Bibel, also die sind richtig hart. Et je vais être honnête avec vous. Und ich möchte ehrlich mit euch sein. Je peux prêcher devant des centaines ou des milliers de personnes. Ich kann zu Hunderten oder Tausenden Personen predigen. J'ai pas eu autant d'adrénaline que quand j'ai prêché devant ces 10 personnes-là. Ich hatte noch nie so viel Adrenalin verspürt, als wo ich von diesen 10 Personen stand und musste zu den Personen predigen. Sincèrement. Ich kann euch ehrlich sagen, mein Adrenalin war da. Je crois que Sylvia ne m'a jamais vu comme ça. Ich glaube, Silvia hat mich noch nie so gesehen. Le premier soir, j'avais des larmes dans les yeux. J'ai dit, je descends pas de ma chambre. Der erste Abend, ich hatte wie Tränen in den Augen. Ich habe gesagt, ja, ich komme nicht von meinem Zimmer herunter. Mais Dieu a agrandi ma foi. Aber Gott hat meinen Glauben gestärkt. Parce que lorsque Dieu te défie, c'est pas agréable. Denn wenn Gott dich herausfordert, ist es nicht immer angenehm. Lorsque Dieu te sort de ta zone de confort, c'est pas agréable. Wenn Gott dich aus der Komfortzone zieht, dann ist es nicht immer angenehm. Mais c'est nécessaire pour que ta foi grandisse. Aber es ist nötig, damit dein Glauben wachsen kann. Quand c'est la dernière fois que Dieu a pu te sortir de ta zone de confort? Wann hat Gott dich zum letzten Mal aus deiner Komfortzone rausgeholt? Quand c'est la dernière fois? Wann war es das letzte Mal, wo du rausgekommen bist? Il y a quelques mois, j'étais avec une jeune. Vor einigen Monaten war ich mit einem jungen Mädchen. Et je prenais du temps avec elle et je voulais manger au McDonald's. Und ich habe Zeit mit ihr genommen und ich wollte dann noch McDonald's essen. Le McDonald's, j'aime le McDonald's. Ich liebe McDonald's. J'ai une application McDonald's sur mon téléphone. Ich habe sogar eine Application auf meinem Nahsteller McDonald's mit allen Neuigkeiten. Et j'étais avec elle. Und der Vater sagt, man sieht's am Bauch. Deine auch, hein? J'étais avec elle. Und ich war mit ihr am McDonald's, mit diesem jungen Mädchen. Et on mangeait à côté d'une université. Donc il y avait des centaines de jeunes. On était collés pour manger. Und da war eine Universität, die neben uns war. Da waren Hunderte von Jugendlichen. Wir waren so, das war so eng, wir hatten fast keinen Platz. Et pendant qu'on mange, tout à coup, je me rends compte qu'il y a à l'entrée une jeune femme qui est couchée par terre. Und während ich da esse, sehe ich, wie eine junge Dame beim Eingang am Boden liegt. Et d'abord, je jette un coup d'œil, puis je continue à parler avec elle, mais je regarde à nouveau. Und dann rede ich mit ihr und auf einmal schaue ich noch mal zurück, schaue, was los ist. Et là, il se passe quelque chose dans ma tête. Und da passiert etwas in meinem Kopf. Le Saint-Esprit qui vient taper à ma porte. Der Heilige Geist, der da an die Tür klopfte. Et qui dit, c'est le moment où je vais te défier. Und er sagt, jetzt Benjamin ist Zeit gekommen, ich werde dich herausfordern. Va prier pour elle. Geh und bete für sie. Je suis pasteur. Ich bin Pastor. Je prie pour des centaines de personnes. Ich bete für Hunderte von Personen. J'ai vu des guérisons. Ich habe Heilungen erlebt. J'ai vu des démoniaques être libérés. Ich habe gesehen, wie Dämonen ausgetrieben wurden. Pourquoi je serais défié avec ça? Warum soll das für mich eine Herausforderung sein? Mais parce que là, je suis dans un McDonald's. Weil ich hier nicht in einer Kirche bin, sondern ein McDonald's. Parce que là, je suis avec des centaines de personnes qui me regardent. Weil hier bin ich mit Hunderten von Augen, die mich anschauen. Et si j'y vais, ils vont dire, mais il est fou celui-là. Und wenn ich jetzt das tue, die werden sagen, der ist verrückt. Et non seulement je suis avec ces gens-là, mais je suis avec ma jeune. Und ich bin nicht nur mit diesen jungen Leuten, ich bin auch mit diesem jungen Mädchen von der Gemeinde. Et dans ma tête, j'ai deux pensées. Und in meinen Kopf kommen zwei Gedanken. C'est soit elle l'a très bien vu, donc soit j'y vais pas et elle va dire, il a que des belles paroles. Entweder sie hat es gesehen und wird sagen, ja, er hat nur schöne Worte, macht gar nichts. Soit j'y vais et il se passe rien et elle va dire, ton Dieu, ça sert à rien. Oder ich werde dorthin gehen, werde beten, nichts passiert und sie wird sagen, ja, dein Gott, das ist... J'étais bloqué. Und ich war blockiert. J'étais bloqué dans ma tête. Ich war blockiert in meinem Kopf, in meinen Gedanken. La foi, der Glaube, c'est ce qui te fait regarder au-delà. Das ist die Kraft, damit du drüber schauen kannst über diese Dinge. C'est ce qui fait que tu peux arrêter d'être collé. C'est ce qui te fait aller de l'avant. C'est la Das foi. sind diese Dinge, die dich wie befreien von dem, was sich klebt, was sich stoppt, damit du vorwärts gehen kannst und Dinge tun. Alors j'ai dit à cette jeune, écoute, je vais aller prier pour elle. Est-ce que tu veux venir avec moi? Und dann habe ich zu diesem jungen Mädchen gesagt, hey, ich werde jetzt für diese Person dort am Boden beten gehen, möchtest du mit mir kommen? Et elle m'a dit non, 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 non. Ich sage, nein. Et j'y suis allé. Und ich bin dort hingegangen Et son copain était là. und sein Freund war da. Il me dit il savait pas ce qu'elle avait, elle était évanouie, il Und lui mettait des claques comme und ça, er elle sagt, bougeait ja, pas. hey, ich weiß nicht, was mit ihr passiert ist, sie ist auf einmal hingefallen, ich weiß nicht, was los ist. Je lui ai dit, écoute,
Dann habe ich zu ihm gesagt, hey, hör, moi je crois en Dieu et je crois qu'il peut être capable de faire quelque chose. ich glaube an Gott und ich glaube, dass er etwas bewirken kann. Mais dans une église, tu dis ça avec beaucoup de foi. Und das siehst du in einer Gemeinde mit viel Glauben. Mais dans le McDonald's, tu dis en même temps, Seigneur, si tu fais rien, je me tape la honte. Und du sagst McDonald's, Herr, wenn du jetzt nichts tust, dann habe ich ein großes Problem. Et je lui dis, est-ce que je peux prier pour toi? Dann habe ich gesagt, darf ich mit dir beten? Et est-ce que je peux prier avec elle? Et il me dit, Sagt er, ok, bah vas-y. überrascht, aber ja, Je comprends pas, mais vas-y. verstehe nicht, aber ja, mach nur. Et je me mets près d'elle Dann gehe ich ganz nahe zu ihr et je pose ma main sur elle. und ich lege meine Hand über sie. Et elle est dans le hall, donc moi je vois la sortie. Und sie ist da am Eingang, das heißt, ich sehe den Ausgangsraum. Mais je sais que derrière moi, c'est des centaines de regards. Und ich weiß, hinter mir sind hunderte von Blicken, die mich beobachten. J'étais devenu l'attraction, l'animal dans le zoo. Und ich war auf einmal die Attraktion, ich war wie das Tier im Zoo, alle hatten mich angeguckt. Et là, je prie. Und ich habe da gebetet, Et je dis, Seigneur, ich habe gesagt, Herr, toi, tu es capable de grandes choses. du kannst große Dinge tun. Moi, je ne peux rien. Et pour le coup, j'y croyais vraiment. Ich habe gesagt, hey, ich kann gar nichts tun. Und in dem Moment habe ich auch geglaubt, dass ich gar Et je nichts tun continue kann. à prier, je continue à Und ich habe da prier. gebetet. C'est le genre de prière où tu veux pas qu'elle s'arrête parce que tu veux pas voir s'il se passe quelque chose ou pas. Und das ist das Art von Gebet, du hörst einfach nicht auf, weil du hast Angst, wenn ich jetzt Amen sage und nichts passiert, dann bete einfach mal weiter. Et je priais, et Und dans ich ma habe tête, gebetet und gebetet. et dans ma tête, je me disais, au moment où je vais dire Amen, je vais tout de suite tourner la tête, je veux pas voir. Und dann habe ich gesagt, wenn ich Amen sage, dann werde ich mich gerade abwenden. Ich möchte gar nicht sehen, was die Leute denken oder wie sie mich anschauen oder Et à un lachen. moment donné, je me suis dit, il faut quand même que je m'arrête de prier. Und dann dachte ich, okay, irgendwann muss ich jetzt auch mal aufhören zu Et je dis beten. Amen. Und ich sage Amen Et je me tourne. und ich drehe mich. Mais au moment où j'ai dit Amen, Und im Moment, wo ich Amen gesagt la habe, fille ouvre les yeux, se remet droite, c'était fini. öffnet auf einmal das Mädchen wieder die Augen, setzt sich hin und ist aufgestanden, als wäre nichts gewesen. Au moment où je dis Amen, An la dem Moment, fille wo se ich Amen réveille, c'était sagt, fini. ist sie aufgewacht und es war vorbei. J'ai regardé ma jeune. Dann habe ich das junge Mädchen angeguckt, habe gesagt, hast du gesehen? Et je suis retourné m'asseoir, j'ai même pas parlé, rien du tout. Und ich ging da wieder an meinen Platz, ich habe da nicht mal Parce geredet, qu'ils avaient déjà appelé les pompiers l'avaient amené. denn sie haben schon den Feuerwehrmann angerufen und sie haben sie da geholt. Mais 2 semaines plus tard, j'ai une jeune qui vient dans mon groupe de jeunes Aber 2 Wochen später kommt ein Mädchen in die Jugendgruppe. et qui me dit, mais moi Sagst du j'étais mir? là dans ce McDonald's. Hey, ich war da im McDonald's. J'étais là, j'ai vu. Ich war da, ich habe es gesehen. J'ai vu. Ich habe das gesehen. Le Saint-Esprit avait toqué à ma porte. Der Heilige Geist hat an meine Herzenstür geklopft. Mais si je n'avais pas répondu, Aber was ist, wenn ich da nicht geantwortet hätte? le Saint-Esprit toque à ta porte. Und der Heilige Geist klopft an deine Herzenstür. Mais si tu ne réponds pas, Aber was ist, wenn du nicht antwortest? si tu n'acceptes pas de sortir de ta zone de confort, Wenn du nicht akzeptierst, aus deiner Komfortzone j'aurais été herauszutreten? bien mieux avec mon hamburger sans rien faire. Ich kann dir sagen, es wäre viel einfach gewesen mit meinem Burger. J'aurais pu dire, oh, il y a des gens plus équipés, Ich hätte sagen können, ja, es gibt bessere Leute, die das oh, tun il y a des können. pompiers qui vont arriver. Die Feuerwehrmänner kommen, die sind ja sehr geschult. Si tu n'acceptes pas de te jeter dans le vide, Wenn du nicht bereit bist zu springen, tu ne pourras pas continuer à courir. dann kannst du auch nicht weiter rennen. La foi est défiante. Der Glaube fordert dich heraus. La course avec Jésus est défiante. Und das Rennen mit Jesus fordert dich heraus. Et c'est ma conclusion. Und das ist mein Schlusswort. Est-ce que tu es prêt à accepter d'être défié? Bist du bereit, herausgefordert zu werden? Est-ce que tu es prêt à lâcher ce qui te tenait dans ton passé? Bist du bereit, Dinge loszulassen, die Dinge, die Parce dich que si tu gefangen restes halten? accroché, tu ne pourras Denn pas aller wenn du de dich l'avant. klammerst an diese Dinge, dann wirst du nicht vorwärts kommen. Est-ce que tu es prêt à utiliser toute ton expérience comme un moteur? Kannst du wirklich diese positiven Erfahrungen wie ein Motor benutzen, wie Benzin benutzen? Est-ce que tu es enfin prêt à utiliser le Saint-Esprit pas comme un chauffage de confort, mais comme un carburant qui te fait aller plus loin? Und kannst du endlich mal den Heiligen Geist benutzen, nicht als jemand, der dich erwärmt, der dir Gutes tut, sondern jemand, der dir hilft, vorwärts zu gehen? Est-ce que tu es prêt à te lancer? Bist du bereit, dich herauszuwerfen? Que tu aies 15 ans, Ob du 15, 70 ans, 70 oder 80, est-ce que tu es prêt? bist du bereit? Fermons nos yeux un instant. Lass uns unsere Augen schließen. Je pourrais continuer Ich könnte noch lang reden et je veux être honnête avec vous. und ich möchte ehrlich mit euch sein. Je ne suis pas le meilleur, Ich bin nicht der Beste. je suis de loin pas le plus saint, Ich bin von weitem nicht der Heiligste. je suis sûrement pas celui qui a le plus de foi. Und ich bin sicher nicht der, der am meisten Glauben hat. Et ce message, avant de vous le prêcher, je me le suis prêché plein de fois. Und ich kann euch sagen, bevor ich euch diese Predigt weitergegeben habe, habe ich sie mir oft selber gepredigt.
Mais il y a un désir sur mon cœur Aber es gibt einen Wunsch auf meinem Herzen, de dire Seigneur, permets que je ne me repose jamais sur mes zu acquis. sagen, Herr, lass mich nie ausruhen auf den Dingen, die ich schon erlebt habe. Permets que je ne prends pas tout ce que je vis au culte comme une zone de confort. Ich möchte nie die Dinge, die ich erlebe in den Gemeinden, als eine Komfortzone Mais que annehmen. tout ce que j'entends me motive pour aller moi de l'avant dans mon quotidien tous Sondern les jours. alles, was ich höre, soll mich ermutigen, um vorwärts zu gehen in meinem Alltagsleben. Ce matin, Heute Morgen, où est-ce que tu en es dans ta foi? wo stehst du in deinem Glauben? Nous sommes dans une Glaubenswoche, dans une semaine de la foi. Wir sind in dieser Glaubenswoche. Mais quelles sont les œuvres de ta foi? Aber was sind die Werke deines Glaubens? Si tu fais le bilan, quel est le résultat de ta foi? Und wenn du die Bilanz tust, was sind die Werke deines Glaubens? Est-ce que tu n'es pas resté dans ton passé? Bist du nicht in deiner Vergangenheit hängen geblieben? Est-ce que tu n'as pas arrêté de courir? Hast du nicht aufgehört, vielleicht zu laufen? Ce matin, où est-ce que tu en es? Heute Morgen, wo stehst du? Alors que nos yeux sont fermés, Während unsere Augen geschlossen sind, je ne voudrais pas terminer ce culte sans faire un appel. möchte ich diesen Gottesdienst nicht schließen, ohne einen Aufruf zu Où tun. je ne veux pas demander aux gens de venir devant, Ich möchte euch nicht bitten, nach vorne zu kommen, mais je vous demanderai de lever la main, sondern ich ermutige euch einfach, die Hände zu heben, comme un signe devant Dieu, als ein Zeichen vor Gott, comme un pas. als ein Schritt. Si ce matin tu dis, Seigneur, je me rends compte Wenn du heute Morgen sagst, Herr, ich werde mir bewusst, que je suis collé, bloqué dans mon passé, dass ich wie blockiert, dass ich in meiner Vergangenheit klebe, stecke. et qu'actuellement mes expériences ne sont plus que des trophées. Und meine Erfahrungen sind nur noch von der Vergangenheit, nur noch Trophäen. Mais ce matin, quelque chose a réveillé ma foi. Aber heute Morgen hat etwas meinen Glauben Je veux aller de erweckt. l'avant. Ich möchte vorwärts gehen. Je veux aller de l'avant. Ich möchte vorwärts gehen. Mais j'ai besoin de ton aide, Aber ich Saint-Esprit. brauche deine Hilfe, Heiliger J'ai Geist. besoin de ton aide, Saint-Esprit. Heiliger Geist, ich brauche dich. Si ce matin tu dis, ce message est pour moi, Wenn du heute Morgen sagst, hey, diese Predigt, die ist für mich. et tu dis, Seigneur, j'ai besoin de ton aide, Und wenn du alors sagst, hey, lève ich brauche juste ta deine main à Hilfe, ta dann place. erhebe einfach deine Hand an deinem Comme un Platz, da wo signe du devant bist. Dieu. Als ein Zeichen Comme vor un Gott. signe devant Dieu. Dieu voit Als les ein mains Zeichen vor levées. Gott. Der Herr Tu sieht die lèves ta Hände, die main et tu oben peux la sind. baisser. Ce n'est pas devant moi, c'est devant Dieu. Du erhebst die Hände nicht von mir, sondern vor Gott. Est-ce qu'on peut prier tous ensemble un instant? Lasst uns wirklich gemeinsam beten. Jésus, Jesus, nous avons tant besoin de ta grâce. wir brauchen so sehr deine Gnade. Et je te prie que personne ici n'ait pris ce que j'ai dit comme des accusations Und ou ich un hoffe, jugement. dass niemand hier an diesem Ort das aufgenommen hat, als ein Gericht oder als würde ich sie angreifen. Parce que ce n'est que ta grâce. Denn es ist nur deine Gnade. Mais donne-nous d'avoir soif. Aber hilf uns wirklich durstig zu sein. Donne-nous d'avoir soif. Hilf uns durstig zu sein, Donne-nous d'accepter d'être défié, s'il te plaît. damit wir herausgefordert Et je te werden. prie particulièrement pour chaque personne qui a levé sa main, ou Und ich bitte peut-être ceux dich qui n'ont ganz pas osé. speziell für die, die Hände erhoben haben, nach die anderen. Esprit de Dieu, Geist Gottes, descends sur eux. komm über sie jetzt. Rafraîchis-les de ton onction. Erfrische sie mit deiner Salbung. Et que Seigneur, le feu réveille la machine. Und möge das Feuer die Maschine neu erwecken. Que le feu réveille la machine. Möge dein Feuer diese Maschine neu erwecken. Et que Seigneur, il puisse aller de nouvelles expériences en nouvelles expériences avec toi. Und dass sie von Erfahrung zu Erfahrung gehen können, neue Erfahrungen. Pas pour avoir des belles histoires à raconter à leurs enfants, Nicht schöne Geschichten, die sie erzählen können ihren Kindern, mais pour que ton royaume puisse avancer jour après jour sur sondern cette damit ein terre. Reich gebaut wird Tag für Tag. Donne-nous ta grâce, Père. Schenke uns deine Gnade, o Herr, Et que Seigneur, nous puissions, comme ce saut à l'élastique, nous jeter dans le vide. dass wir wirklich wie bei diesem Bungee-Jumping in das Leere hüpfen, springen können Et pour dire comme Paul, je cours vers le but. und sagen können wie Paulus, ich renne nach vorne, Et ich un jour, laufe. comme lui, pouvoir dire, j'ai achevé la course. Und dass wir eines Tages wie er am Ende des Lebens J'ai sprechen combattu le können. bon combat. Ich bin am Ziel angekommen, ich habe den Désormais, guten la Kampf couronne de geglaubt. justice m'est Und réservée. jetzt wartet die Krone der Et Gerechtigkeit. non seulement à moi, mais à tous ceux qui Nicht ont nur mir, sondern aimé ton auch all avènement. denen, die deine Gegenwart geschätzt haben. Pour l'instant, la course n'est pas finie. Donne-nous de Bis jetzt continuer ist à das Rennen courir. noch nicht vorbei. Gib uns Kraft, um weiter zu rennen, Herr. Donne-nous de ne pas nous arrêter trop tôt, Seigneur. Wir möchten nicht aufhören zu rennen, mitten auf dem Weg. Parce que, Seigneur, tu mérites jusqu'à notre dernier souffle que nous continuions à courir pour toi. Denn du verdienst und bist würdig, dass wir bis zu dem letzten Atemzug rennen und laufen. Je mit dir. bénis chaque personne dans ce Ich lieu. segne jede einzelne Person in diesem Ort. Et Seigneur, je te demande que cette Und ich bitte dich, Herr, Glaubenswoche
möge diese Glaubenswoche soit pour eux pas comme quelque chose qui les caresse et qui les encourage dans le sens du poil. für sie etwas sein, wo sie einfach ermutigt sind oder sich einfach nur wohlfühlen, schöne Geschichten hören. Mais que cette Glaubenswoche les encourage à passer à l'acte tous les jours lorsqu'ils rentreront. Dass sie auch jeden Tag, wenn sie nach Hause gehen, es auch umsetzen können. Que nous puissions être, Seigneur, de dignes représentants de ton nom. Dass wir wirklich deinen würdigen Namen repräsentieren können, da wo wir sind. Je te loue et je te bénis, Père. Ich lobe und preise dich, Et c'est wunderbar, en ton nom, Vater. Jésus, que j'ai prié. Und in deinem Namen, Jesu, habe ich gebeten. À toi soit la gloire, Seigneur. Dir gebührt die Ehre, o Herr. Amen. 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 Dankeschön. Danke dem Herrn. Eine fantastische Herausforderung. Ich hatte das Vorrecht, einen Bruder gut zu kennen, ein Missionar, 70 Jahre alt, war Missionar seit 40 Jahren in diesem Land Tschad, ein hartes Land, wo es nie einfach war für ihn. Und mit seiner Frau gingen sie, zu dieser Zeit war es noch viel schwieriger als heute. Und sie haben dort 8 Kinder bekommen. 8 Kinder aufzogen, als Missionaren das Evangelium im Tschad verkündigt zu dieser Zeit. Und dann mit 70 kam die Zeit, wo er seiner Frau gesagt hat, jetzt sind wir 70, jetzt werden wir nach Hause gehen, nach Europa, und wir werden dort endlich uns auch ausruhen können. Und da hatte er noch eine letzte Reise nach Zentralafrika. Und er ging hin, kam nach Zentralafrika. Und wenn er dort war, sah er so viele junge Leute auf der Straße, und die ohne Arbeit waren und nicht wussten, was sie tun sollten. Und er sah diese Menge junge Leute, und er fing an zu beten: Oh Gott, greif du ein. Sende du hier Männer Gottes und Frauen Gottes, die diesem Volk diese gute Nachricht bringen. Und da, wo er betete, kam die Antwort: Du geh hin. Geh du hin. Er sagte, das war so schwierig zu hören. Er sagte: Herr, ich bin 70. Wir sind schon 40 Jahre in Afrika. Unsere Kinder haben nie was anderes als Afrika erlebt, und wir sind jetzt auch müde nach diesen all Jahren. Und das Wort Gottes kam wieder: Geh du. Und dann sagte er: Herr, ich kann nicht allein entscheiden. Ich hatte meiner Frau schon gesagt, dass wir zurückkehren nach Europa. Sie freut sich. Und dann ging er zurück in den Tschad und sagte: Schatz, ich habe dir etwas zu sagen. Sagte sie: Ja. Er sagte: Hör mal, ich habe dir gesagt, dass wir nach Europa zurückkehren, aber Gott hat mir gesagt, ich soll nach Zentralafrika. Und seine Frau hat ihn angeschaut und hat ihm gesagt: Wo du hingehst, werde ich mitgehen. Was du tust, werde ich mitmachen. Und sie verließen Tschad und gingen nach Zentralafrika. 70 Jahre alt, 40 Jahre schon in Afrika. Und jetzt fing es an. Er hatte ein kleines Haus mit einem Balkon, und da hat er 6 junge Leute zusammengebracht. Nach 12 Jahren, er war 82, waren ungefähr 500 Gemeinden gegründet in diesem Land. Tausenden Menschen. In Bangui, wo sie sich versammelten, der Stadion mit 15.000 oder 20.000 Plätzen war zu klein. Alles war voll. Weil dieser Mann verstanden hatte, der Lauf endet erst am Grab. Hallo, sag es deinem Nachbar. Dein Lauf endet erst am Grab. Bis dort gibt es keinen Rentner im Reich Gottes. Sag es deinem Nachbar: Schwester, du bist so ruhig, sag es deinem Mann: Hey, es gibt keinen Rentner im Reich
Gottes. Benjamin hat von seinem Opa gesprochen. Sein Opa ist 91, ist mein Vater. Keine Rente. In jedes Gottesdienst ist er da. Jeder Dienstagabend ist er dabei. Ist eine andere Versammlung immer dabei. Nie müde, um weiterzugehen mit dem Herrn. Wir haben Leute getauft, noch letztens, die er zum Glauben geführt hatte. Es ist nicht fertig. Und ich freue mich über diese Botschaft heute Morgen. Aber ich möchte auch den jungen Leuten sagen, ich habe viele junge Leute getroffen, die schon alt sind im Kopf. Ich habe ältere Leute gesehen, die mehr Mut haben als sie. Ich habe viele Älteren gesehen, die mehr Mut haben als die Jungen, die eingeschlafen sind in dem Wohlstand. Es geht nicht um den Alter, es geht um deine Beziehung mit Gott. Von deiner Beziehung hängt alles ab. Wenn die Beziehung mit Gott immer am Höhepunkt ist, dann denkst du nicht mehr daran, wie alt du bist oder wie jung du bist, dann fangst du an. Und dann gehst du immer vorwärts. Ich möchte euch etwas vorschlagen. Ich möchte euch was vorschlagen. Heute Nachmittag werden wir etwas so Praktisches tun. Ich glaube, es gibt so einen Turm, wo man springen kann. Vielleicht nur nicht die eine artifizielle Hüfte haben. Ich habe Angst, es bleibt hängen, dass es in zwei bricht. Hey, das wäre eine Erfahrung. Die ganzen Mitglieder der Glaubenswoche an einem Lastik. Nein, der Hirte bleibt immer der Letzte. Der Hirte, in Israel führen die Hirte immer die Herde von hinten, zuerst die anderen. Ja, das ist Weisheit, ja, das ist Weisheit. Okay. Mir ist die Hauptsache, dass jeder von euch diese Predigt zurückhaltet und sagt, Herr Jesus, es soll weiter. Es soll weiter. Weise Männer, weise Christen haben immer etwas Altes im Sack und etwas Neues. Immer. Immer. Neues und Altes. Immer. Ich wünsche mir, dass einer von euch mit 70 so in ein Land geht und dass ich höre in 10 Jahren, hey, es sind jetzt 500 Gemeinden gegründet. Es wäre so schön. Es wäre so schön. Wissen Sie, jedes Jahr frage ich mir, Herr, muss ich diese Glaubenswoche weitermachen? Warum? Weil ich keine Zeit habe, nur so schöne Woche zu unterhalten. Es geht um verlorenen Menschen. Es geht um eine Welt, die verloren geht. Wenn es nicht effektiv wird in unserem Leben, dann sage ich, Herr, ich liebe diese alle liebe und fantastische Leute. Aber um Ferien zu machen, gibt es andere Orte. Es muss was nutzen. Sonst, ich mache es nicht, um es zu machen. Wissen Sie, ich habe viele Sachen getan in meinem Leben. Und wenn es Zeit war, es aufzuhören, wusste ich auch, wenn es aufzuhören. Um eine andere Saison anzufangen mit etwas anderes. Hauptsache, ich bin im Wille Gottes und tue, was Gott mir sagt. Deshalb ist es wichtig für mich, dass ich nicht das Gefühl habe, hey, jedes Jahr sind diese schönen Leute hier, aber was passiert in dem Alltäglichen durch das Jahr durch? Was hat es verändert? Was hat es verändert? Es soll
Frucht tragen. Es soll Frucht tragen. Ich möchte, dass wir jetzt noch für die Kranken beten. So hier Brüder und Schwestern hier sind, wir werden beten, so einfach, kurz für sie, dass der Herr auch eingreift in eurem Leib. Es geht nicht um, wie lange wir beten. Es geht nicht um, wer für euch betet. Es geht nur um etwas, dass du kommst im Glauben, dass Jesus heute noch der selber ist. Er heilt heute noch und befreit heute noch. Du kommst nicht zum Menschen. Nicht zum Menschen. Du kommst zu Jesus. Können wir auf uns erheben? Können wir dieses Lied singen? Es ist Kraft, wunderbare Kraft. F, kennst du das Lied? Es ist Kraft, Kraft, wunderbare Kraft in dem Blut, in dem Blut. Es ist Kraft, Kraft, wunderbare Kraft in dem Blut des Heilands allein. Es ist Heilung, Heilung, wunderbare Heilung in dem Blut, in dem Blut. Oh, es ist Heilung, wunderbare Heilung in dem Blut des Heilands allein. Es ist Sieg, Sieg, wunderbarer Sieg in dem Blut, in dem Blut. Es ist Sieg, wunderbarer Sieg in dem Blut des Heilands allein, in dem Blut des Heilands allein, in dem Blut des Heilands allein.